Moin und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Moin. Es geht in die dritte und letzte Runde der Sound-Demo mit Patrick von Sound & Grooves. Jawohl. Ja, heute geht ein Wochenende zu Ende und du verlässt mich heute. Ja. Ich weiß nicht, ich habe mir so viel Mühe gegeben und trotzdem irgendwie, weiß Ja, nicht. das war schön, aber weißt du, ich suche noch nichts Festes im Moment. Oh, schade, schade. Ja, vielleicht beim nächsten Man Mal. kann nicht alles haben. Nee, war wirklich spannend und ja, in einer Stunde geht der Zug. Wir nutzen jede Gelegenheit. Wie spät haben wir es denn? Haben wir Nee, schon, nicht in einer Stunde geht der Zug, in einer Stunde müssen wir los. müssen wir los, Müssen ne? wir los, ja. 9:30 ist es jetzt, Genau. Sonntag früh. Ja. Und bei mir geht es, nachdem ich dich zum Bahnhof gebracht habe, nochmal zur Messe, zu den Norddeutschen HiFi-Tagen. Ja. Da mache ich nochmal einen kleinen Abschluss Ja. und dann ist mein Wochenende auch vorbei. Ja. War sehr, sehr schön mit dir, Patrick. Vielen Dank, dass du gekommen bist. Vielen Dank, Demi. Ja. Und an der Stelle würde ich auch nochmal ganz schnell gerne Werbung für dich machen. Das klingt immer so Werbung? doof. Ja, aber du hast mir was mitgebracht. Ach so, ja, stimmt. Dein Mitbringsel. Ja, das stimmt. Da Ja. habe ich mich wirklich sehr, sehr drüber gefreut. Das stimmt. Und zwar ist das ein Kabelrazer. Ja. Und wir sind beide der felsenfesten Überzeugung davon, dass solche Kabelrazer keinen klanglichen Unterschied für uns gebracht haben. Exakt, exakt. Aber geil sind. Geil, sind. Ja. Genau so ist das. Nein, ganz im Ernst, ich finde Kabelrazer wirklich cool. Ich nutze, also bevor du mir welche gebracht hast, habe ich auch welche von Inakustik hier gehabt. Ja. Also ich nutze es, aber im Endeffekt habe ich einfach keinen Unterschied gehört. Aber ich Ja. mache es, weil es irgendwie cool ist, dass Ja. die Kabel da so sind. Ja. Aber man zahlt halt extrem viel Geld für solche Kabelrazer. Teilweise 400 € aufwärts. Jo. Und das ist, finde ich, dann, da sagst du, ey, nur damit das ein bisschen höher ist, wie auch immer. Ja. Und du hast deine eigenen Kabelrazer einfach mal gemacht. Ja, vor allem, weil ich sie erstmal für mich haben wollte. Ne? Richtig. Ja. Und jetzt bietest du sie auch an und das finde ich super interessant Ja. und bietest sie zu einem echt fairen Kurs an. Darüber will ich jetzt so nicht reden, aber Ja. das könnt ihr dann in Ruhe. Ich setze euch einen Link hier und das ist dein Video, wo du darüber erklärst und wie man sie bestellen kann und so weiter und so ja. fort. Also wer da Bock drauf hat, schaut euch das mal an. Ist ein Spielzeug, wie so Ja. vieles. Ja. So, wir machen heute dasselbe Spiel, allerdings jetzt mit Kompaktlautsprechern. Ja. Das ist natürlich jetzt richtig spannend in einem sehr, sehr großen Raum. Über 40 Quadratmeter, knapp 3 Meter hohe Decken. Ja. Und dann mit Kompaktlautsprechern. Wir haben hier einmal die Acoustic Energy AE300 und die ELAC aus der Solano-Serie BS287. Ist das ein fairer Vergleich? Nein, ist es nicht. Wir reden hier von 700 € das Paar bei der Acoustic Energy Aha. und 1500 € das Paar bei der ELAC. Also wir machen jetzt hier nicht den Vergleich, wer ist besser. Oder doch, wenn irgendwie auf einmal das Ergebnis sein sollte, Acoustic Energy spielt besser für 700 €, dann ist es so. Wir wollen aber nicht unbedingt jetzt genau diesen Vergleich machen. Ja. Wenn es dann so ist, dass die ELAC besser ist, was wir jetzt mehr oder weniger erwarten, aber wie gesagt, es könnte ja auch anders passieren. Aber wenn es der Fall ist, dann wollen wir eigentlich nur erfahren, was passiert, wenn man diesen Schritt macht. Wenn man sagt, okay, ich habe ein Budget von 1500 €, ich muss nicht 700 € ausgeben, ich habe ein bisschen mehr. Was passiert denn da? Ja. Lohnt sich das oder nicht? Genau. Was das wollen bekommt wir eigentlich man erfahren. mehr für das Geld? Ne? Genau. Ja. Mhm. Ja, und dann würden wir das wieder so machen. Du hast dir einen Song ausgesucht, ich habe mir einen Song ausgesucht. Wir fangen an mit der Acoustic Energy, spielen deinen Song zweimal, erst an der Acoustic Energy, dann an der ELAC. Ja. Und dann machen wir dasselbe Spiel nochmal mit meinem Song. Jo. So, welchen Song hören wir, Patrick? Ja, wir hören Doing It Right von Daft Punk. Ich habe den ausgewählt, weil erstens mal ein cooler Track und zweitens mal ist das so ein Bass-Track, wo auch richtig cool für Bass ist und dann können die beiden Kleinen mal zeigen, was sie da können. Wird gemacht. Doing it right, everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right.
will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Das, was ich in dem Fall kurz machen würde, ich würde die jetzt doch mal während des Spiels gerade aufstellen. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing Besser, glaube ich. Also, wenn man mittig ist, ist es jetzt besser. Ich glaube, die brauchen das nicht so mit dem Einwinkeln. You lose your way tonight. That's how you know the magic's right. doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing Your way tonight. That's how you know the magic's right. You lose your way. doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight. You lose your way tonight. That's how you know the magic's right. doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be Das feeling wird mir it reichen. right. Ja. Everybody will be dancing when we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be Willst du anfangen? Ja, ich kann anfangen. Und zwar, wenn wir mit den Acoustic Energy anfangen, da, also trotz des großen Raumes war ich überrascht, was die in der doch kompakten Bauform hier bei dir schaffen. Ja. Und ich glaube, in einem Raum, wo man das normalerweise aufstellen würde, wäre man da bassmäßig auch recht zufrieden damit.
fand ich gut. Ansonsten, ja, fand ich es recht ausgeglichen, aber auch, weiß ich jetzt im Vergleich ein bisschen flach vielleicht. War jetzt nicht großartig, dass man da links und rechts noch was rausging oder so. Das hat sich relativ im Lautsprecherfeld aufgebaut, finde ich, aber war relativ flach, aber trotzdem untereinander recht ausgeglichen und war schön zu hören. Und bei den ELACs hat man direkt gemerkt, fand, das war allgemein mehr Leben drin. Der Bass war natürlich kräftiger, und zwar merklich kräftiger, so dass das mehr mitgenommen hat. Ich habe auch das Gefühl, auch die ELAC haben jetzt nichts groß links und rechts gemacht, aber ich habe das Gefühl gehabt, dass das, was in der Mitte war, ein bisschen lebendiger war und teilweise auch ein Stück weiter zu mir rausgekommen ist. Ja. Das waren jetzt keine Meter, aber man hat es gemerkt. Und ja, die Stimme hat mir bei den ELAC auch besser gefallen. Das kam irgendwie direkter und habe ich als lebhafter empfunden. Ja. Du hast gut beschrieben. Ich finde, es ist eigentlich genau das passiert, was man so ein bisschen erwartet hat. Ich mag das kaum sagen, dass es, man zahlt das, was man kriegt. Das will ich gar nicht so sagen. Ja. Aber hier in dem Fall stimmt es. Wir haben hier ungefähr den doppelten Preis. Ja. Und Ja. man hat wirklich einen großen Mehrwert Ja. mit den ELAC. Wobei, bevor wir die ELAC gehört haben, war ich durchaus zufrieden mit den Acoustic Energy. Also mir haben sie Ja. jetzt schon gefallen. Ich war überrascht. Ich würde anders, ja, Entschuldigung, dass ich es gerade an der Stelle unterbreche, aber das stimmt, was du sagst, aber ich würde fast sagen, vielleicht könnte die Acoustic Energy, die könnten 1000 kosten und die dann 1400. Ja. Weißt du? Ja, So. Könnte man so sagen. Ja. Ich glaube, wir wären enttäuschter, hätten wir den Vergleich umgekehrt gestartet. Hätten wir mit den ELAC angefangen und dann mit den Acoustic Energy, Ja. wären wir so, Ja, stimmt. flacht ab. Ja. Aber wir haben mit denen angefangen und ich Mhm. war zufrieden. Also ich bin zufrieden, wie es gestartet ist. Ja. Was wollte ich noch sagen? Die spielen im Bassbereich, finde ich, ziemlich gut. Auch für ihre kompakte Größe. Ja. Dann wiederum im Höhenbereich finde ich auch akzeptabel gut. Im direkten Vergleich, sobald wir die ELAC gehört haben, da habe ich dann doch gemerkt, okay, da wäre eigentlich Luft nach oben. Ja. Aber wohlgemerkt haben wir hier einen unfairen Vergleich. Mhm. Ne, wirklich die Hälfte des Preises und dafür finde ich die Acoustic Energy wirklich extrem gut. Und ich habe die Acoustic Energy, die Geschichte muss ich auch noch mal kurz erzählen, die habe ich mir bewusst hierher geholt. Denn ich bin schon lange auf der Suche nach einem Lautsprecher in der Preisregion, kompakt, den ich weiterempfehlen kann. Ja, verstehe. Und diesen Test wollte ich unbedingt heute machen Ja. und ich kann ihn weiterempfehlen, wirklich, Ja. weil ich habe einige durch und ich war noch nicht so richtig happy. Auf mich kam mal ein Hersteller zu, das war auch ein bezahltes Video oder wäre ein bezahltes Video gewesen. Ich sage jetzt einfach mal den Namen nicht, um nicht zu bashen. Und ich habe es dann abgelehnt, nachdem ich es selber getestet habe. Okay. Und habe dann gesagt, so tut mir leid, Ja. mir sagen die nicht so zu. Ich Ja. weiß nicht, wie ich das formulieren soll. Ja. Ich packe das nicht. Ja. Ich schicke die ganz normal zurück und der Ja. Deal kommt einfach nicht zustande. Ja. So war das. Und ich bin selbst auf Acoustic Energy zugegangen in dem Fall. Die andere Firma hat mich kontaktiert und bei Acoustic Energy bin ich selbst auf die zugegangen, habe die Geschichte auch so erzählt. Ja. Ich habe gesagt, ich bin auf der Suche und das war dieselbe Preisregion, auch 700 € das Paar bei dem anderen Hersteller. Und dann meinte ich so, kannst du mir die schicken? Ich würde mir die gerne mal anhören. Und das war auch unbezahlt, die haben auch kein Budget dafür. Haben die auch ganz knallhart so gesagt und ich meinte, das ist mir egal, ich würde das gerne Kannst du einfach mal ausprobieren, machen. ja. Und so ist das jetzt auch zustande gekommen. Ja. Und ich kriege die auch nicht mal geschenkt. Also die müssen danach auch wieder zurück. Nee, aber das ist doch mal eine coole Sache von dir, weil geht ja nicht jeder in die höchsten HiFi-Sphären, sondern sind ja auch Leute mit Leidenschaft dabei, die irgendwie Einsteiger sind und da sich drüber freuen, wenn man irgendwas weiterempfehlen kann, was ins Budget passt. Ne? Und darum geht es mir. Ich verkaufe die auch nicht. Ich bin kein Acoustic Energy Händler. Mir geht es darum, weil ich kriege viele Nachrichten und ich kann keine, ich bin da nicht so spezialisiert auf Kompaktlautsprecher. Ja. Und ja, man weiß ja, dass ich so ein bisschen in die High-End-Richtung tendiere, Ja. aber man fragt mich halt und ich will was sagen können. Ja, klar. Und deswegen habe ich das gemacht, damit ich auch sagen kann, hey, guck mal bei Acoustic Energy. Ne? Passt. So, und dann würde ich jetzt mal sagen, machen wir das gleiche Spiel nochmal mit
einem anderen Song von mir. Ja. Übrigens, meine Kamera hat aufgegeben hier hinten, was aber ja keine Rolle spielt. Das ist nicht so schlimm. Läuft. Läuft. Bei mir läuft. So, ich habe mir jetzt folgende Titel ausgesucht. Fleetwood Mac mit Big Love. Finde ich cool. ziemlich cool, den Ja. Track. Und wir machen das Spiel jetzt umgekehrt. Wir fangen diesmal mit den E-Lacs an und danach mit den Acoustic Energy. Jo. Looking out for love in the night so still. Oh, how dream you a kingdom in that house on the hill. Looking out for love, big, big love. Say that you love me and that you always will. Oh, you beg me to keep you in that house on the hill. Looking out for love, big, big love. Ja. Ja. So reicht. Schon sehr viele Informationen, ne? Ja. Ja, das dachte ich auch. Ja. Die E-Lac, die Solano-Serie gefällt mir richtig gut, muss ich Ja. sagen. Ich habe es auch gerade gedacht. Natürlich. Ausmachen klappt nur an die Stimme, ne? Geil. Immer dasselbe mit dir. Selber Song, jetzt mit den Acoustic Energy. Jo. Looking out for love in the night so still. Oh, how dream you a kingdom in that house on the hill. Looking out for love, big, big love. Say that you love me and that you always will. Oh, you beg me to keep you in that house on the hill. Looking out for love, big, big love.
Gut. Ja, mega. Fang du an. Ja. Also wir haben ja zuerst mit den ELAC gehört und das hat mir sehr gut gefallen. Also es hat mich abgeholt, da war alles an Informationen in der Musik drin, was ich auch gesucht habe. Also das war eine dynamische, runde Sache, wirklich fein. Und als wir auf die Acoustic Energy gewechselt haben, habe ich eigentlich, wie soll ich sagen, weniger erwartet, als dann gekommen ist im ersten Moment. Witzig, habe ich auch so gedacht. Ich Ja? habe noch gedacht, Ich war, das ich war schwächt bereit, richtig ab. genau, aber- ich war richtig bereit, dass jetzt viel weniger kommt. Ja. Und das war eigentlich erstmal nicht der Fall. Das, war- Und während sie gespielt haben, hat man dann aber schon nochmal die Unterschiede gemerkt. Das war ganz klar. Es war irgendwie ein Ticken flacher und auch ein bisschen weniger dynamisch, auch ein bisschen weniger Bass. Aber was sie zum Beispiel auch gut gemacht haben, war der Gitarrenpart. Hat mir auch sehr gut bei den Acoustic Energy gefallen. Das hat man auch richtig, das hat sich schön rauskristallisiert, freigestellt. Die Gitarre, das hat mir da auch schon sehr gut gefallen. Ja. Nee, kann ich genauso bestätigen. Die ELAC Solanos sind erstmal der Hammer, das muss man schon sagen. Ja. Die gefallen mir richtig gut. Die Acoustic Energy auch für den Preis Ja. sind sie auch der Hammer. Ja. Fazit für mich, der Preisunterschied ist gerechtfertigt. Ist da, ja. Und jetzt wäre eigentlich noch mal irgendwann interessant, wenn ich noch mal ein paar Konkurrenzprodukte ja, gegenüber der Acoustic Energy Im habe. Preissegment dann. Im Preissegment, Ja, so ja, genau in dem Preissegment, dass ich das dann noch einmal mache. Ja, würde ich machen. Das ja. würde mich noch mal total interessieren. Was beide nicht so gut konnten, und dafür habe ich aber auch eine Erklärung. Also wir haben jetzt hier nicht irgendwie die totale Bühne festgestellt, so wie wir das in den anderen beiden Soundtests gemacht haben Ja. mit den Standlautsprechern. Genau. Das hat hier nicht funktioniert, aber das funktioniert auch nicht aufgrund der Riesengröße des Raumes Ja. und dieser kompakten beiden Lautsprecher. Ich bin mir sicher, aber ich weiß, dass es mit Kompaktlautsprechern nämlich geht, dass man eine Bühne aufbauen Ja. kann. In anderen räumlichen Verhältnissen funktioniert das. Insofern also nicht davon täuschen lassen, nur weil wir jetzt sagen, das hat hier so nicht funktioniert mit der räumlichen Abbildung mit der Bühne. Ja. Denn wenn man sich für solche Lautsprecher entscheidet, dann wohlgemerkt wahrscheinlich, wenn man einen kleineren Raum hat. Ja. Würde man sagen, so bis 20 Quadratmeter. Bin ich auch davon überzeugt, dass die in so einem Raum mit der richtigen Aufstellung das dementsprechend auch können. Ja. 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 Cool. Das war's eigentlich. Ja. Sehr, sehr cooler Test. Ich hoffe, das hat euch was gebracht. Und wenn ihr mehr davon sehen wollt, mehr Sound-Demos, dann verlinke ich die jetzt an dieser Stelle. Und ansonsten bleibt uns nichts anderes übrig, als uns zu verabschieden. Bis bald. Bis dann. Bester Mann, danke. Sehr gut, Hammer, ne?